Hi, mein Name ist Micha und auf diesem Kanal wandere ich durch den Odenwald. Heute geht es ums Kochen. Wir sind hier im Trekking Camp Zapfenglück und ich bin nicht alleine da. Der Sebastian ist auch noch am Start. Hallo. Und wir kochen heute was? Heute gibt es eine Variante von dem Bannockbrot zu essen, allerdings mit Hefe. Und dazu, um das Ganze ein bisschen aromatischer zu machen, kommt noch ein bisschen Kräutersalz dazu, Wildkräuter und Knoblauch natürlich. Und dazu gibt es dann noch ein Chili con Carne und Chili sin Carne und obendrauf wieder das obligatorische Spiegelei. Let's go! Was ist das jetzt? Wir machen jetzt erstmal Wasser, lauwarm, für den Vorteig Aha, vom Brot, okay. dass die Hefe gut arbeiten kann. Ja. Ich habe jetzt schon vorher mal die Hefe bei den Temperaturen, die wir haben, in die Hosentasche gesteckt, dass er einfach mal schon mal ein bisschen wärmer wird. Zuallererst mal gucken wir noch mal ganz kurz, dass das Wasser die richtige Temperatur hat. Es darf nicht zu heiß sein. Füllen ein kleines bisschen hier rein und bröseln jetzt unsere Hefe da rein, dass sich das Ganze dann auch später gut mit dem Mehl vermengen kann. Die Hefe ist jetzt fertig gebröselt und jetzt verrühren wir das Ganze ein bisschen, dass sich die Hefe in dem warmen Wasser lösen kann. Als nächstes kommt ein schöner Berg Mehl für den Vorteig. Als nächsten Schritt fügen wir jetzt Öl hinzu, ein bisschen. Und immer wieder ein bisschen Wasser noch. Wir haben schon festgestellt, wir hätten noch eine größere Fallschüssel brauchen können. Mit dem Brett ist das eine ziemliche Sauerei. Damit der Teig jetzt ein bisschen gehen kann, sich wieder anwärmen kann, kommt er hier in den Zipperbeutel. Ja, aber es ist total kalt draußen jetzt. Ja. Wo kommt der jetzt hin? Den packe ich jetzt in meine Klamotten rein, sodass ich den mit meiner Körperwärme anwärmen kann, dass der zumindest ein bisschen aufgehen kann. Haben wir ein paar Röstaromen gezaubert. Wir machen das jetzt hier mal nur ganz kurz rein. Wie ihr sehen könnt, brutzelt das hier schon ganz gut. Wir nehmen jetzt schon mal die Zwiebeln runter. Ja. Die Bohnen, die müssen noch eine Weile durchziehen, denke ich mal. Die brauchen noch. Normalerweise würde man Paprika, Räucherpaprika nehmen. Aber das ist die andere Variante. Bin gespannt. Sebastian, wo ist eigentlich der Teig? Den Teig, den kann ich mal zeigen. Und, oh, da ist aber was passiert. Der ist schon ziemlich gut aufgegangen. Es wird. Es kommt als nächstes, machen wir Salz und die Kräuter und Knoblauch dazu. Und dann darf es noch ein bisschen weitergehen. Alles klar. Ja. So, wir haben jetzt kommen als nächstes die Kräuter. Die waschen wir jetzt erstmal noch ein bisschen. Da sind jetzt Brennnesseln dabei, Klees dabei, Brennnesselsamen sind auch dabei. Die machen wir ganz rein. Gibt ein bisschen Ballaststoffe. Schmecken so leicht nussig, die Samen. Und dann gibt es unser Aroma für das Brot. Da haben wir, was haben wir drin, Sebastian? In dem Kräutertopf haben wir jetzt Klee und Brennnesselblätter. Genau. Und die waschen wir jetzt unter anderem wegen Fuchsbandwurm.
auch nochmal. Sollte aber auch nichts machen, nachdem wir das ja später ins Brot machen und das Brot dann auf dem Feuer steht. Und hier haben wir so einen schönen Berg Ja, mit Brennnesselsamen. das ist, finde ich, ein beachtlicher Berg sogar. Die haben wir ausgestrichen aus den Samenfäden von Brennnesseln und hier so das kleine bisschen, was da noch drin ist. Das sind Ballaststoffe, die hat man eh zu wenig dabei. Jetzt werden Kräuter und Teig zusammengeknetet. Kräutersalz. Zack, kommen die Samen rein. Jetzt kommt einfach noch mal ein bisschen Mehl. Wir haben jetzt wieder ein bisschen mehr Feuchtigkeit, ein bisschen mehr Wasser bekommen durch das Waschen. Und jetzt auch das Grünzeug. Und jetzt kommt einfach die letzte Menge Mehl und dann wird das alles noch mal gut verknetet. Kommt dann wieder in meine Jacke und dann darf es noch ein bisschen gehen, bevor es dann aufs Feuer kommt. Lecker, ich freue mich schon. Ich mich auch. Haben schon richtig Hunger. So, sag mal her, das kleine Teil. So, das ist jetzt noch ein bisschen aufgegangen. Nicht viel. Ich meine, das sind hier alles besondere Verhältnisse. Aber wir können unsere Brote jetzt rausmachen. Und bevor wir das tun, nutzen wir einmal den Teig. Machen damit unsere Pfanne sauber für das Trick Spiegelei. 17. So, hier sind jetzt unsere 5 Brote sind's geworden und die kommen jetzt in die Pfanne und ab aufs Lagerfeuer. Oh, das ist angebrannt. Ui, shit. Das ist zu heiß hier. Ja, dann schieb's mal nach hinten. Warte. Ja, gut. Das ist mal nach hinten. Ein kleines bisschen Gemüsebrühe noch dazu. Einfach wegen dem Salz und ein bisschen Aroma. Dann Paprika edelsüß. Es kommt noch Pfeffer rein. Chili oder sowas haben wir heute nicht da. Das war ausverkauft. Jetzt kommt noch Tomatenmark rein. Immer schön rein mit den Zwiebeln. So, jetzt noch mal die Endkontrolle. Und was sagt der Chefkoch? Schmeckt Oh mein gut. Gott, ist das gut. Wow. Schaut euch das an. Wir haben fertig gekocht. Einmal das Chili Sin Carne, das Bannockbrot, die 2 Eier und hinten haben wir noch das Fleisch. Wir werden uns das schmecken lassen. Auf jeden Fall. Ich hoffe, euch hat unsere kleine Kochsession gefallen. Bis zum nächsten Mal. Ciao. So. Und jetzt gib ihm.